So, einen wunderschönen guten Morgen, liebe E-Scooter-Freunde. Und zwar machen wir uns heute an die Bremse. Und zwar die quietscht wie Sau und das nervt mir abartig. Dazu machen wir die zwei Halteschrauben raus. Und zwar mache ich lieber die Schrauben raus, wie dass ich das ganze Rad runternehme, nur um den Spannring loszuwerden. So, jetzt muss ich dann gucken, dass ich das sauber hier drauf bringe. Ja, ich nehme euch ein kleines bisschen weiter raus. So, gut, dann hole ich mir mal schnell ein Zängerle. Und ja, das dürfte eigentlich, glaube ich, reichen. Jetzt haben wir, ups, passt auf die Beilegdinger auf, dass die da drauf bleiben. Die braucht man dann nämlich nachher noch. So, und jetzt macht er einfach nur, ich muss euch noch ein bisschen hochnehmen. So, sonst komme ich nämlich nicht gescheit nach. Und jetzt macht er euch einfach hier hinten diese zwei Spanner, die verhindern, dass die Bremsbeläge sich selbstständig machen. Drückt er einfach nur so zusammen und dann könnt ihr den Splint rausziehen. So, immer alles schön aufheben und jetzt nehmt er einfach nur die die Bremsscheiben so raus. Die sind nur völlig in Ordnung. Ich schaue es mir mal genau an. Ja. Ja, die sind nur in Ordnung. Und wo haben wir es denn? Das ist jetzt ein bisschen schwierig, weil ich jetzt gerade einen Pinsel suche. Ja, nehmen wir mal den, der ist zwar ein bisschen groß, aber er sollte gehen. Und zwar macht er mal den Dreck hier ein bisschen sauber, der wo sich da ansammelt. Und das Ganze natürlich hier drin auch. Das meine ich damit, dass der ein bisschen groß ist, aber es geht. Es ist einfach nur, um den Dreck ein bisschen rauszuholen. Ups, da fliegen schon wieder die Beilegscheiben durch die Gegend. Ja, die muss ich dann eh nur sauber machen, weil da klemmt von der Schraubensicherung der Dreck ein bisschen dazwischen. Und den macht man natürlich sauber weg. Alles klar, jetzt haben wir hier das Ganze einigermaßen sauber. So. Und das Quietschen, ich vermute, entsteht dadurch. Jetzt brauche ich einen anderen kleinen Pinsel. Das schneide ich jetzt einmal raus, weil ich muss jetzt schnell einen Pinsel suchen. Gut, also da haben wir einen. Ich habe mir hier so, ich glaube so rum ist es besser, eine Keramikpaste besorgt. Liquimolli. Das ist so Standard-Ausführer. Und da tue ich mir ein klein bisschen auf den Pinsel. Und tue das auf den Rücken der Bremsbeläge. Auf den Rücken, also nicht auf die Bremsbeläge, sondern auf den Rücken. So. Das soll verhindern, dass die Schwingungen von der Bremsscheibe und den Bremsbelägen auf den Halter übertragen werden.
und somit das Quietschen und das Pfeifen anfangen. Jetzt muss ich bloß überlegen, wie die drin waren. Die waren so rum drin, rückwärts, genau. Okay. Jetzt muss man die ein bisschen zusammendrücken, damit man die wieder da reinbringt. Und dann setzen wir wieder den Spannring ein. Den drücken wir da durch. So. Und dann machen wir den wieder auf. So. Und so. Und jetzt hole ich mir eine andere Zange, damit ich den sauber reindrücken kann. Ich nehme dazu immer eine Wasserpompenzange, weil mit der komme ich hier sauber zwischen rein. Ich muss noch ein bisschen weiter aufmachen. Der ist noch nicht da, wo er hin soll. Man kann das natürlich anders hindrücken, so wie ihr am besten hinkommt. Der liegt verkehrt rum, da gehört der große darüber und der kleine daher. So, jetzt muss ich die Zange noch ein bisschen aufmachen und kann dann hier einfach so zwischen reindrücken. Das erfordert ein bisschen Übung, es ist ein Gefummel, es ist ein Scheiß, aber ja, das ist es eigentlich immer. So, einmal und zweimal. So, das hebt. Wir sind hier hinten drin, damit wir nicht an die Scheibe rankommen. Und jetzt machen wir die zweite auch noch schön sauber. Da seht ihr, da klebt in der Mitte die Schraubensicherung drin. Und die versuche ich immer so gut es geht rauszukriegen, damit die Schraube nicht so klemmt und eventuell kaputt geht. Das mag ich nämlich nicht. Und dann mache ich das einfach ein bisschen sauber. So, ja, das schaut gut aus. Dann haben wir die Nummer 1. Und da haben wir die Nummer 2. Die stecke ich auch einfach da drauf und drehe sie ein bisschen. Dann schiebt es die überschüssige Schraubensicherung, die wurde angetrocknet ist, weg. Dann kann man die wieder auflegen. So. Dann haben wir hier die Schraubensicherung. Die machen wir jetzt wieder auf die Schrauben drauf. Warum dreht es denn ganz runter? Das wollte ich vorhin nicht. Gut, die ist ziemlich fertig. Die Schraubensicherung mittlerweile. So, ein bisschen was drauf. Nicht allzu viel. Ungefähr so. Das reicht völlig aus. Dann stecken wir die Bremse wieder sauber hin. Machen hier das seht ihr jetzt wieder nicht. Drehe euch rüber. So, jetzt. Dann kann man die wieder schön ansetzen. Das geht jetzt alles nicht, weil die Kamera im Weg ist. Das ist ganz toll. Ja, ich nehme mal die andere Schraube. Da habe ich ein bisschen mehr Platz zur Kamera. Na, ein bisschen Schraubensicherung drauf. So, schön. Und dann hier einfahren und wieder ansetzen und reinschrauben. So, zur Feinjustierung, seht ihr vielleicht die Bewegung vom Ding, drücke ich die Bremse zu
und setze mal hier an, dass eine Seite mal fest ist. Na, komm, rutsch rein. Jawohl. Jetzt. Und dann kontrolliere ich mal das Rad nach Freilauf. Ja, die hört man noch ein bisschen schleifen. Mal hinten schauen, ob es am hinteren liegt. Ja, liegt aber am vorderen. Machen wir da nochmal ein bisschen auf. Fummeln das Ganze ein wenig hin. Okay. Ich sehe schon, woran es liegt. Na, ich kann da ein bisschen reingucken. Der muss ein kleines bisschen rüber. Ich schalte die Heizung ein, jetzt höre ich gar nichts mehr. So. So ist gut. Na komm. Oh ja, das hört sich gut an. Okay, alles klar. Ich mache das jetzt fest und dann hole ich euch zum nächsten Punkt dazu. Tja, also sie ist jetzt fest und kein Schleifen. Wunderbar. Bis gleich. So, alles klar. Also mein nächster Schritt ist die Bremse, weil die so weit zum Durchdrücken ist, da das Öl wieder nachzufüllen, weil das letzte Mal, wo ich ihn zusammengelegt habe, muss irgendwo Öl ausgetreten sein und auf jeden Fall. Das drückt mir viel zu weit hinter. Da lasse ich jetzt ein bisschen, was haben wir da, ein Imbus oder ein Torx? Muss ich jetzt schauen, ob der Imbus passt. Der ist zu groß. Der passt auch nicht. Dann würde ich sagen, ist es definitiv ein Torx. Das ist halt jetzt so hoch droben, dass ich es nicht sehe. Aber es ist ein Torx, weil ich habe meinen Scooter auf meinem Arbeitsbock drauf. So, die Schraube öffnen. Wahnsinnig vorsichtig sein bei der Sache. Da ist eine kleine Gummidichtung hier unten dran. Die, wenn ihr verliert, ihr bringt die Bremse nicht mehr dicht. So, dann braucht ihr auf jeden Fall ein Bremsen-Nachfüllset. Das sieht in etwa, ich weiß nicht, sieht man das ungefähr so aus. Da sind ganz, ganz viele Teile noch dabei. Das schraubt er hier rein. So, dann wird die Klammer hier aufgemacht. Und jetzt pumpt er mal ein bisschen und drückt von oben her ein Öl rein. Und dann zieht er wieder was raus. Seht ihr das? Wie er die Luft da rausholt?
Wahnsinn, ein Wahnsinn, was da Luft drin ist. Und jetzt einfach ein bisschen nachdrücken. Hier unten kann man auch ein wenig pumpen. Und oben ganz sachte nachdrücken, damit die Luft nach oben schön absteigen kann. Und hier unten schön reingepumpt wird. Jawohl, ich merke schon, dass die Bremse um einiges härter wird. Jetzt ziehe ich nochmal dran. Jawohl. Und jetzt drückt man den Rest wieder rein. So, hier läuft schon raus. Ich muss die Schrauben auch ein bisschen anziehen. Ich glaube, dadurch ist Luft reingekommen. Okay, also, ich bin auf jeden Fall entlüftet. Da suckelt es jetzt umeinander wie Sau. Oh. Halt, bleib hier. Also entweder gleich mit C-War arbeiten, am besten. Ihr könnt es natürlich auch in Verbindung mit der kompletten Leitung machen, dass hier unten, jetzt haben wir den ganzen Boden eingesaut, den wische ich gleich ein bisschen mit, dass ihr ans untere Rad natürlich auch was hinmacht. Funktioniert genauso. Man muss halt die Bremse unten im Prinzip auch runterbauen. Dann hat man genau die gleiche Einfüllschraube unten. Man zieht dann eine zweite Spritze auf und drückt das Öl im Prinzip hin und her, so lange, bis die Luft heraus ist. So, die anderen zwei Schrauben, die sind nur etwas kleiner. Die ziehe ich mal nur an. Oder passt der? Doch, der passt sogar. Ja, da ist ein bisschen Spiel drin. Die kann ich auf jeden Fall noch anziehen. Ich denke, da ist die Luft reingekommen. Oder einfach durchs Abgekippt-Sein, dass hier ein kleiner Spalt war, weil die Seite, die habe ich schon zweimal aufgefüllt und die kommt immer wieder. Auf jeden Fall, jetzt ist besser. Jetzt ist bedeutend besser. Gut. Da haben wir dann wieder Druck drin. Das passt. Man kann auch in die Leitung, na, das passt noch nicht. Da muss noch ein bisschen was rein. Also ich ziehe mir noch mal was auf. So. Jetzt lassen wir die Luft wieder raus aus der Spritze. Einfach wieder ins Behältnis zurückführen, bis die Spritze voll ist oder halt so viel drin ist, wie ihr wollt. Ich weiß, ihr seht jetzt nichts, aber es passiert auch nichts großartig. Und da muss ich noch ein bisschen aufmachen, die Bremse noch ein bisschen hochholen, dass die ein bisschen gerader steht. So, so ist gut. Jetzt machen wir hier nochmal auf. Kommt die Spritze wieder rein. So, und jetzt drücke ich oben ein bisschen nach und fange hier das Einpumpen an.
Und jetzt wird sie voll. Da läuft schon wieder über. Die ist auf jeden Fall hier am Schlitz. Ist sie nicht mehr ganz dicht. Das heißt, was mache ich da? Da mit der Schelle am besten zusammendrücken oder so. Aber da habe ich jetzt nichts da, ganz ehrlich. Da habe ich jetzt nichts da. Okay, ja, ich sehe es. Das kommt da hoch. Okay. Da wahrscheinlich auch. Ne, da ist trocken. Aber hier zwischendrin drückt es ein bisschen raus. Aber jetzt ist gut. Jetzt haben wir da Druck drin. Das lasse ich gleich einmal da. Für das, was es gleich wieder rausdrückt. Okay. Ja, da kommt schon. Schraube rein. Nicht zu fest. Nach fest kommt ab. Da ist eine Gummidichtung drin. Die dichtet auch, wenn man nicht zugewaltet wie das Schwein. So. Und ja, okay. Das ist in Ordnung. Das ist besser. Es drückt nicht so wie die andere Seite. Die andere Seite drückt ein wenig fester. Da ist da, aber auch besser zu. Und da muss ich mir mal was überlegen, ob ich da irgendwas mache, wo ich das zudrücke. Oder ich muss mal aufmachen und das Ganze frisch abdichten. Dazu muss ich aber die komplette Bremse entleeren. Und das habe ich eigentlich nicht vor. Weil das ist ein ganz schöner Scheiß. Also, schaut mal hier. Das ist das Mineralöl. Diese Bremsflüssigkeit sozusagen. Und ja, das hebt eigentlich relativ ewig. Ja, und so entlüftet man Bremsgriff. Und so macht man die Bremse wieder, dass sie nicht mehr quietscht. Ich drehe euch jetzt mal hier ein bisschen rüber. So, dann seht ihr mich auch mal heute. Also, ist eigentlich kein Hexenwerk. Man braucht halt das dementsprechende Werkzeug dafür. Ich habe mir das Ganze bei Amazon geholt, dieses Entlüfter-Set oder Befüllungsset von Hydraulikbremsen für Fahrräder. Da ist alles an Material drin, was man braucht. Das ist so, ich zeige es euch mal kurz. Das ist so ein Komplettset. Da ist alles drin. Da sind 2 Spritzen drin. Da sind Fülleimer drin. Also im Prinzip alles, was man braucht. Wer genaue Info will, wie man die komplette Bremse entlüftet und so weiter, es gibt auf YouTube ein sehr, sehr gutes Tutorial. Das ist allerdings in Englisch. Da habe ich mir das auch angeeignet. Ich habe mir das angeschaut und habe das wirklich Schritt für Schritt. Da braucht man nur eingeben, NAT Bremsen entlüften und dann kommen wirklich diese NAT-Bremsen und der zeigt dann, das ist wirklich toll. Und man braucht kein Englisch können. Anhand der Bilder weiß man, was Sache ist. Also ich stelle das jetzt wieder beiseite. Und ja, dann sind wir eigentlich soweit durch. Ich werde jetzt noch mein Handy wieder sauber einstellen und dann nehme ich euch noch auf einen kleinen Feldversuch mit. Wir fahren ein kleines Stückel und schauen, ob die Quietscherei vorbei ist. Alles klar, bis dann gleich. So, damit da nichts gemogelt wird, nehme ich euch gleich von Anfang an mit. Uiuiuiuiui. Jawohl. Und nichts quietscht mehr.
Ah, mein Gott, ist das heute ein Verkehr schon wieder da. Es ist Sonntag hier. Das ist ja der Wahnsinn. So, der Wind ist ja abartig. Ach, wunderbar, nichts quietscht. Alles ruhig. Genau so soll es sein. Ja, wunderbar. Auch wenn man in Stillstand kommt. Ja, genau so habe ich mir das vorgestellt. Ja, gut. Fahren wir rein. Nichts quietscht mehr, alles ist ruhig. Bremse ist auch wieder entlüftet. Die zieht jetzt auch wieder besser. Ja, einwandfrei. Ja, super gut. Dann kann ich eigentlich nur noch sagen, ich hoffe, ich habe euch damit ein bisschen weitergeholfen, dass vielleicht der eine oder andere ein bisschen was umeinander schrauben kann. Das Ganze ist kein Nachbauvideo oder Lehrvideo oder sonst irgendwas. Ich mache das zu eurer Unterhaltung. Also das Risiko, dass ihr irgendwas falsch macht, bleibt bei euch. Ich trage das Risiko für mich selber auch. Also wenn ich irgendwas verbock oder so, dann kann ich zu keinem hingehen und sagen, hey, du hast da einen Scheißdreck erzeugt. Das ist kein Lehrvideo, das ist kein Nachbauvideo, das ist kein Anleitevideo, sondern dieses Video dient der Unterhaltung. Das solltet ihr immer bedenken. Ich versuche so gut es geht zu helfen, aber das Risiko, wenn ihr irgendwas da dran rumbastelt, muss euch bewusst sein, bleibt bei euch selber. Alles klar. In dem Sinne sage ich Servus, pfiat euch und macht's gut.